Novene zum heiligen Pater Pio, fünfter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Pater Pio von Pietrelcina, du hast eine innige Andacht zu den armen Seelen gepflegt, für die du dich als Sühneopfer angeboten hast. Bitte den Herrn, auf dass er in uns die Gefühle des Mitleids und der Liebe eingieße, die du für diese Seelen gehabt hast, damit auch wir helfen, ihre Zeit im Exil zu verkürzen. Und uns mühen mit Opfern und Gebeten, ihnen den notwendigen heiligen Ablass zu erwirken. O Herr, ich bitte dich, über mir die Qualen auszugießen, die den Sünden und den Seelen im Fegfeuer vorbehalten sind, wenn es sein muss. Vermehre sie über mir, damit du die Sünder bekehrst und rettest. Und rasch die Seelen aus dem Fegfeuer befreist, Pater Pio. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die reumütigen Sünder ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die reumütigen Sünder ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die reumütigen Sünder ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die reumütigen Sünder ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die reumütigen Sünder ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder,
Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die reumütigen Sünder ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die reumütigen Sünder ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die reumütigen Sünder ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die reumütigen Sünder ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die reumütigen Sünder ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden. Bewahre uns vor dem Feuer der Hölle. Führe alle Seelen in den Himmel. Und komm uns vom Irrtum zu befreien. Jesus, schütze und rette die Ungeborenen. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heiliger Pater Pio, bitte für uns. Du glühender Nachfolger Christi, bitte für uns. Du Träger seiner 5 Wundmale, bitte für uns. Du Meister der Gottesliebe und des immerwährenden Gebetes, bitte für uns. Du Opferlamm für die Sünder durch freiwilliges Leiden, bitte für uns. Du Ebenbild des gekreuzigten Heilandes, bitte für uns. Du lebendiges Zeichen für den gekreuzigten und Auferstandenen, bitte für uns. Christus am Altar, bitte für uns. Du in der heiligen Messe von Liebe entbranntes Herz,
das selbst Zweifler in tiefste Ergriffenheit brachte. Bitte für uns. Du Apostel im Beichtstuhl. Bitte für uns. Du erleuchteter Seelenführer, beschenkt mit der seltenen Gabe der Prophetie. Bitte für uns. Du Rettung unheilbarer Kranker durch die Gabe der Heilung. Bitte für uns. Du Muster der Nächstenliebe. Bitte für uns. Du Helfer in jeder Not. Bitte für uns. Du großer Wundertäter durch Gottes Gnade. Bitte für uns. Du außergewöhnliches Werkzeug Gottes. Bitte für uns. Du unermüdlicher Fürbitter für die Rettung der Seelen. Bitte für uns. Du Meister des Gebetes, erfüllt von unbegrenztem Gottvertrauen. Bitte für uns. Du von Liebe erfüllter Verehrer der Gottesmutter Maria. Bitte für uns. Du eifriger Beter unzähliger Rosenkränze. Bitte für uns. Du siegreicher Überwinder der bösen Geister. Bitte für uns. Du Vorbild in harter Askese und geistlicher Freude. Bitte für uns. Du von tiefster Demut durchdrungene. Bitte für uns. Du Beispiel der Geduld. Bitte für uns. Du Meister des Durchhaltens in Krankheit, Enttäuschung und Leid. Bitte für uns. Heiliger Pater Pio, du unser mächtiger Helfer und Schutzpatron. Bitte für uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Allmächtiger, ewiger Gott, um der Liebe willen, die dein Diener, Pater Pio, zu dir und den unsterblichen Seelen in seinem Herzen getragen hat. Bitten wir dich, gewähre deine Hilfe und Gnade in unseren schweren Anliegen. Lass uns durch sein Vorbild gestärkt und durch seine mächtige Fürbitte getragen, dich immer mehr erkennen und lieben. Und wachsen im Vertrauen auf dein väterliches Erbarmen, dem nichts unmöglich ist. Dies erbitten wir durch Christus unseren Herrn. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, im Sohn und im Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Lieber guter, heiliger Pater Pio, bete und bitt für uns, segne uns und die ganze Welt. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib.